Das Ding ist, was viele nicht wissen, man nennt mich auch Cristiano Ronaldo, einfach wegen meiner Schusstechnik. Darum, ich will nicht zu viel verraten, aber. Nein! Feel your eyes, they all over me. Don't be shy. Salut zusammen, was geht ab? Mein Name ist Adi Totoro, willkommen zu einem neuen Video. Und jetzt schaut euch mal das nice Wetter an. Bei diesem Wetter muss man einfach eine Fußball-Challenge machen. Auf jeden Fall haben wir heute wieder mal einen Gast dabei. Ihr kennt ihn, glaube ich, er isst sehr gerne Chips und so. Ciao zusammen. Oh, hi, Mark. Ihr seht, der Mark Galaxy ist dabei und er hat einige Packungen dabei. Einerseits die, andererseits die, sind die gleichen gewesen. Ja, einfach Chips von Snacketti. Was könnte das bedeuten? Und zwar wird das Video gesponsert von Snacketti. Ihr werdet es im Verlauf des Videos noch sehen. Dann würde ich sagen, erklären wir kurz, was wir heute machen. Also einerseits Freistoß schießen, andererseits Latte schießen. Latte schießen und andererseits noch etwas mit denen. Und am Schluss gibt es eine Bestrafung, die ich kann sagen, die ist recht nice. Also bleibt dran. Salut zusammen, ich melde mich nochmal kurz aus dem Schnitt und zwar haben wir ganz vergessen zu sagen, dass wir natürlich auf dem Mark seinem Kanal auch noch ein Video gefilmt haben. Gehen das auf jeden Fall anschauen, aber natürlich erst nach dem Video. Es ist in der Endcard und auf jeden Fall viel Spaß mit dem Video. Dann würde ich sagen, geht's jetzt weiter. Peace. Dann würde ich sagen, stellen wir uns kurz vor. 3, 2, 1. And I would not like a baby who moves out with naughty. No lie. Girl, you never meant Feel your eyes, they all over me. Don't be shy. Take control of me. Get the vibe. It's gonna be lit tonight. Girl, you never No meant. lie. Okay, wir fangen mit der ersten Challenge an. Das ist Freistoßschießen auf das Goal. Bereit? Ja. Ich schieße zuerst. Ihr wisst ja, der Galaxy ist relativ gut im Bottleflip machen, aber im Fußball spielen. Nah. Erster Schuss. Oh mein Gott, wie schlecht ist das gewesen. Let's get freaky! Digga, was ist das? Let's get freaky! So schlecht, Alter. Ich schwöre auf mein Leben, das habe ich nicht extra gemacht. Okay, der letzte Schuss. Oh shit. Savage, man. Das Ding ist, was viele nicht wissen, man nennt mich auch Cristiano Ronaldo, einfach wegen meiner Schusstechnik. Darum, ich will nicht zu viel verraten, aber schaut echt selber. Man nennt mich auch Cristiano Ronaldo, einfach wegen meiner Schusstechnik. Nein! Kann man den holen? Der Typ hat den Ball übergeschossen. Oh Mann. 5 Stunden später haben wir den Ball auch mal gefunden. Zweiter Schuss von mir. Jo, nice da! Was ist das für ein Abwehr gewesen? Dritter Schuss. Bist du ready? Scheiße, Alter! Ich muss jetzt beide machen, sonst habe ich verloren. Er muss beide treffen! Man kennt mich aber meine Schusstechnik. Nein! Ja! Nochmal über! Kollege, ich hasse mein Leben, Mann! Ohne Nein, ich will das kennen. Ich mache nie mehr Fußball-Challenge. Das heisst auch, dass ich die erste Challenge gewonnen habe. Er hat jetzt den Ball geholt, dann würde ich sagen, sehen wir uns bei der zweiten Challenge. Adi, willst du die zweite Challenge erklären? Junge, wir sind jetzt etwa den Ball wirklich nochmal 15 Minuten suchen. Haben aber gefunden, da ist der Ball. Applaus für den Ball. Hallo, ich bin der Ball. Blablabla. Wir kommen zu der zweiten Challenge und zwar seht ihr dort hinten die Chips-Packungen. Wir müssen von dem Penalty-Punkt aus zwischen den beiden Chips-Packungen durchtreffen. Und wer es erst zweimal geschafft hat, hat die Challenge gewonnen. Und ich würde sagen, ich fange jetzt auch bei der an. Ja. Ja. Gibt's etwas zu sagen? Nein, los, mach. Halt die Schnur. Das ist Präzision. Oh shit. Oh, Knapp, shit. Dog. Alter, das ist ja scheisse gewesen. Nein, man hat ja vorhin gesehen, ich bin sehr präzise im Schießen und Passen. Darum, die Challenge gewinne ich safe, Alter. Da musst du einfach so. Jo. Oh mein Gott, Gott, Alter. Ich habe jetzt keinen Bock mehr auf das Video. Aber ich schau nicht mal richtig, Alter. Jo, der war sehr wack, gewesen, Digi. Nein, ist der wack? Der war richtig wack, gewesen, Alter. Ich glaube, ich habe den Ball wack geschossen. Alter, ich darf die Leute, die zuschauen und mich kennen, nicht enttäuschen, weil sie wissen. Niemand kennt dich, das ist das Problem. Yo, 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 Nein! yo! Nein! Oh mein Gott. Nein, Mann! Alter. Wallis würde jetzt sagen, das ist ein Güterzug. Güterzug. Yo, das ist safe. Nein! Wow! Oh mein Gott, Alter! Merki, Präziserki, Mann. Da kommt er langsam ins Struggle, der Herr Totoro. Alter, was ist das? Junge! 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 Es geht ja nicht um Tschüss. Doch. Nein, es geht um, wer zuerst zweimal trifft. Ah, der, der zuerst zweimal trifft? Hast du nicht zugelassen vorhin? Nein. Also. Nee! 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 Oh, look the touch, look the touch. Oh, we got big touch. Oh my God, I'm on fire, dude. I'm on fire, look. Oh! Oh mein Gott, Jungs, da ist fast in die Kamera. Es steht jetzt 1:1 und jo, wir kommen zu der dritten Challenge. Ihr wisst es, wir machen jetzt die Crossbar Challenge. Oh mein Gott, das ist richtig knapp. Oh mein. Okay, auf jeden Fall für die, die es nicht wissen, Crossbar heisst Latte. Dann würde ich sagen, fangen wir einfach an. Okay. Oh mein Gott! Wenn ich gewinne, die Challenge, dann mache ich einen Frontflip. Aber jetzt sehen wir, wie man die Latte trifft. Das ist knapp gewesen. Einfach nur mal kurz, ihr seht es da unten, der von 5 Schüssen am meisten die Latte trifft, der hat gewonnen. Ich wüsste es. Okay, gut. Hier, kannst du gut mitfilmen? Ich mache jetzt den zweiten Schuss. Weißt du, schau, wenn ich so geschossen habe bei der Freistöße, Alter, der hat vielleicht eine Chance gehabt. Manchmal muss man gar nicht weit anlaufen. Junge, Mann. Kann ich irgendwie? Ich blamiere mich hier vor deinen ganzen drei Zuschauern, Mann. Noch ein bisschen lächerlich. Oh mein Gott! Knapper kann es nicht sein, Alter! Schauen musst. Zu viele Gains sind dabei. Ja. Lego. Fuck, Mann! Alter, wir haben schon alles abgeschossen außer die Latte. Ja, das Ganz ehrlich. Wichtig ist beim Ball, seht ihr das kleine Ding, ihr müsst den Ball so anlegen, dass das in die Schussbahn her die Latte zeigt. So. Dann kann man nur treffen eigentlich. So, okay. Hey! Fuck! Der ist schon über. Jo Mates, das ist die Challenge gewesen, auf jeden Fall gutes Spiel. Und auf jeden Fall merci vielmal an Snacketty, dass wir hier können, das fürs Video brauchen. Ich würde sagen, wir machen noch kurz eine gute Tat und geben die ein paar kleine Kinder hier hin. Und abonnieren nicht vergessen. Okay. Okay, wir können Chips haben. Was jemand von euch noch? Sie haben zwar angefangen, aber hier. Okay gut, dann kommen wir jetzt zu der Bestrafung. Rein in den Dschungel. Okay, wir sind jetzt hier im Wald und da wisst ihr ja Bestrafung gehen, noch nicht. Und zwar muss er in der wunderschönen Bach hier hinten baden. Wunderschöner Bach, ich würde sagen. Geh einfach rein. Also ich muss ganz ehrlich sagen, eigentlich finde ich die Bestrafung gar nicht so schlimm, weil ich heiß. Das stimmt. Alter. Jo, Okay, gut. Alter, ist verdammt kalt. Ja? Ja. Aber ich Drei. muss dort hinten. Weißt du, was für Musik jetzt hier gerade passen? Was? Vom Bach etwas. Ach nee, Alter. Ich wette, die Hälfte von den Leuten checken gar nicht, wer Bach ist. Ja, egal. Okay. Nur schnell, bevor ich mich hier reinlege, auf meinem Kanal haben wir auch noch ein Video gedreht und ich brauche die Klicks, darum sage ich das jetzt hier. Also abonniert mich alle schön und schaut bei meinem Video vorbei. Merci. Oh mein Gott. Alter. 3, 2, 1, die. Oh mein Gott. Alter, Ist es chillig? das stinkt nach Fisch. Es sieht so geil aus. Alter. Warte, warte. Oh, hallo. Ist das nicht schön? Das ist wunderschön. Okay, dann würde ich sagen, kannst du die Moderation machen? Ja, also, merci vielmals fürs Zuschauen. Abonniert den Adi für das richtig nice Video und schaut bei meinem Video vorbei, weil wir haben nämlich auch noch mal ein Fußballbestrafungsbattle auf meinem Kanal gemacht. Link, erst Link in der Videobeschreibung, würde ich sagen. Und ja, merci vielmals fürs Zuschauen. Ich nehme voll. It ain't my fault.